Weh, endlich HD, yeah, bla bla. Jetzt einmal und willkommen zu einem kleinen Test, sozusagen als Testvideo. Und zwar bin ich hier ein bisschen am Battlefield spielen mit meinem neuen, boah, was ist das für Arsch? Mit meinem neuen Bildschirm, den ich erst gekauft habe, 27 Zoll. Jetzt kann ich mich ein bisschen bluffen, haha. Und ja, er ist 27 Zoll, da muss man es nicht geglaubt. 27 Zoll Bildschirm und jetzt könnt ihr den auch bei mir HD sehen und nicht nur, wenn es die anderen aufnehmen. Und der Grund, also der Hauptgrund jetzt, warum ich HD aufnehme, warum ich jetzt Videos aufnehme, ist eigentlich einzig und allein, fuck, einzig und allein die Internetleitung. Also nicht so, als ich sage, ich bin Beste und darum nehme ich alles auf. Nein, es ist die Internetleitung und darum habe ich bis jetzt fast alles aufgeladen, aufgenommen und darum mache ich das auch weiter so. Und keine Ahnung, wie das Ganze, lol. Keine Ahnung, wie das Ganze jetzt aussieht mit der FPS. Vielleicht muss ich noch ein bisschen umregeln. Wow, und ich bin ein bisschen am Stussen, weil ich am Gamen bin gleichzeitig. Vielleicht muss ich dann noch ein bisschen umregeln, das Ganze, weil der Bildschirm halt grösser ist, braucht es dementsprechend auch mehr Leistung, der PC. Ist ja logisch. Und darum muss ich da noch ein bisschen schauen. Aber soweit bin ich recht zufrieden mit dem Bildschirm. Endlich auch HD, es ist schon ganz anders zum Gamen. Und ich bin froh, dass ich endlich so einen Bildschirm gekauft habe. Er war abgeschrieben gewesen, statt irgendwie... Lol, wo ist jetzt der? Statt irgendwie 360, 200. Und ja, ich würde sagen, ziemlich gutes Angebot. Habe ich gekauft, ich habe ja schon lange wollen einen neuen Bildschirm kaufen. Und jetzt habe ich endlich auch HD. Yeah! Und... Fail, fuck. Und darum würde ich jetzt mal sagen, tschüss zusammen und bis zum nächsten Video in hoffentlich HD. Puh.